Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Thermomix TM31. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn deine Thermomix TM31 ein furchtbares Schleifgeräusch von sich gibt, ist das meist ein Zeichen dafür, dass die Messer abgenutzt oder beschädigt sind. Dies kann passieren, wenn die Maschine über längere Zeit intensiv genutzt wird oder wenn Fremdkörper ins Gerät gelangen. Wenn du das Problem nicht rechtzeitig behebst, kann es zu weiteren Schäden an der Maschine kommen, was die Reparatur teurer und komplizierter macht. Für die Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, eine Zange, ein neues Messerset und eventuell etwas Schmiermittel. Achte darauf, alle Werkzeuge bereit zu halten, bevor du mit der Arbeit beginnst. Zuerst musst du die Thermomix TM31 sicher öffnen. Stelle sicher, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Schrauben auf der Unterseite mit dem Kreuzschlitzschraubendreher und hebe das Gehäuse vorsichtig ab. Achte darauf, dass du keine Kabel oder andere Komponenten beschädigst. Das Geräusch, das du hörst, kommt in der Regel vom Messermotor, der sich unterhalb des Messers befindet. Um diesen auszutauschen, musst du das alte Messer vorsichtig herausziehen. Verwende die Zange, um das Messer zu greifen und ziehe es direkt nach oben. Setze das neue Messer ein, indem du es in die gleiche Position drückst, bis es einrastet. Überprüfe alle Kabelverbindungen, um sicherzustellen, dass sie fest sitzen. Achte darauf, dass du die Schrauben nicht zu fest anziehst, um das Gehäuse nicht zu beschädigen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nachdem du das Gehäuse wieder angebracht hast, schraube es fest und stelle sicher, dass alles richtig sitzt. Schließe das Gerät wieder an und teste, ob die Geräusche verschwunden sind und das Messer ordnungsgemäß funktioniert. Um zukünftigen Problemen vorzubeugen, solltest du darauf achten, keine harten Gegenstände in die Thermomix TM31 zu geben und die Messer regelmäßig zu reinigen. Eine gründliche Pflege kann helfen, die Lebensdauer deiner Maschine zu verlängern und unangenehme Geräusche zu vermeiden. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.